Eike Moje! Heute ist die erste Tag von unserer Ostertour, also es ist Karfreitag und wir sind im Pelzer Wald unterwegs. Guten Morgen und auf deinen Kurzurlaub, da freue ich mich arisch. Also, bis später. Sina, der Marco hat endlich den Stab Douglas, nicht so wie beim Altstadtfels.
Jetzt gibt's gleich Erbsensuppe auf Karfreitag. Wir haben jetzt erst 12 Kilometer gefahren. Wir haben noch 30 mindestens vor uns. Abständig, das ist, wenn man da guckt, dass man dann So, jetzt sind wir wieder kurz vorm Schluss. Also, wir haben euch ja am Anfang erzählt, dass der Weg so ungefähr 50 Kilometer hat. Ihr müsst aber gut 2 Kilometer mehr in rechnen, weil wenn ihr am Anfang alle Felsen gucken wollt, naja, dann brauchen wir ungefähr 2 Kilometer mehr Gehzeit, die wir berechnen müssen. Im Gesamten ist der Weg so die erste Hälfte, die ersten 8 Kilometer echt genial und die hat uns auch saugut gefallen. Wir sind noch im Wanderheim Dicke Eiche eingekehrt. Das war lecker und sehr preiswert. Also kann man echt nur empfehlen. Und an dieser Stelle würde ich sagen, gebe ich das Wort an den Marco. Oh leck, ich darf auch noch was schwätzen. Bevor ich es vergesse, erst noch ganz liebe Grüße an den Topper natürlich. Und wenn er den wieder gehen, dann laufen am besten Uhrzeiger sind, dann ist es wahrscheinlich schöner, weil jetzt ab dem Wanderheim kommt nämlich viel, nur noch Bredewege oder auch schmale Pfade, aber an Felder oder so nichts mehr. Also am besten anders darum gehen. Also, dann sage ich jetzt Tschüss und bis nächste Woche. Ciao!